Diese geheimnisvolle Schattenkraft wurde von den Göttinnen mit einem Bann belegt und den Zugriff Sterblicher entzogen. Einst stiegen die Göttinnen auf die wüste Erde hinab und erst durch ihr Wirken entstanden Leben und Ordnung in Hyrule. Sodann verteilten die Göttinnen die Macht gerechter und Lebewesen dieser Welt und kehrten zurück in den Himmel. Siehe Skyward Sword. Das Land aber, wo die Göttinnen auf die Erde hinabgestiegen waren, wurde fortan das Heilige Reich genannt. Lange Zeit lebten weise Völker in Frieden und Wohlstand auf der Erde. Das Triforce. Doch schließlich entbrannten bittere Kämpfe um die Herrschaft über das Heilige Reich. Es gehört mir! Mir alleine! Einige entdeckten die Kraft der Magie, lernten dies zum einen Vorteil einzusetzen. Ja, davon merken wir hier in Twilight Princess sehr viel. Und versuchten mit ihrer Hilfe die Kontrolle über das Heilige Reich zu erlangen. Schattenlinks. Nein! Game over. Geil, Mann. Was zum... Schließlich schickten die Göttinnen Hyrules uns, die Lichtgeister, auf die Erde hinab. Es gelang uns, die starke Magie zu bannen, derer sich jene bedient hatten. Der Urquell dieser Magie jedoch ist jene dunkle Macht, der Schattenkristall. Link aussieht. Echt jetzt? Darum sei bereit, Auserwählter. Derjenige, der nichts von den Gefahren weiß, die seiner Kraft innewohnen, wird am Ende selbst von ihr beherrscht. Das, Auserwählter, vergiss niemals. Was war denn das für eine creepige Freakshow? Die dunkle Macht, nach der du suchst, befindet sich im Seeschrein am Grunde des Hylia-Sees. Ja, ursprünglich Wassertempel, jetzt halt irgendwie so ein Teil. Was soll's, war also erstmal ein bisschen auffrischen Herzen. Ah, sehr schön. Wobei man natürlich gerade frage, wie sieht's eigentlich mit Feen aus? Weil da könnte mal eine gebrauchen. Und jetzt ein bisschen schleierhaft, wo ich überhaupt noch Feen finde. Vom ersten Tempel, da gab's eine, aber seitdem eigentlich nichts mehr, was natürlich ein bisschen schade ist. Aber schon krass, weil ich meine, das mit Triforce und so, wie gesagt, wissen wir alles aus Skyward Sword und Ocarina of Time und so. Was mit dem Schattenkristall? Das ist ja in dem her neu. Und stellt natürlich dann schon die Frage, was hat denn der Schattenkristall genau damit zu tun? Ich meine, es ist etwas, was zwischen Ocarina of Time und Majora's Mask und halt jetzt Twilight Princess geschah. War das schon damals irgendwie da oder so? Ja, gerade ein bisschen trainieren hier, der Wirbelschlag. Aber gut, was soll's? Jetzt zurück. Wir können wieder defensen, sprich ein bisschen Schild zücken und alles schön verteidigen, ist doch geil. Wobei, jetzt wo ich schon mal hier bin, die nächste Frage. Wie sieht's mit Herzzellen aus? Ich will noch 2 Stück.
Wir haben hier ein Portal, was eigentlich funktioniert zum Porten gerade. Aber wir haben noch was anderes. So für zwischendurch, halt, sag ich jetzt mal. So, noch so ein Fels für... Naja, wisst schon, ein bisschen heulen. Tatsache ist noch einer. Mit dem Schika-Symbol natürlich, wohlgemerkt. Na, wie kann man das jetzt wohl noch machen, wa? Das machen wir später. Das ist von dem her kein Problem. Da oben noch irgendwie so ein Turm, irgendwie ganz seltsam. Ich glaube, was man erwähnt hatte vor einigen Parts, bezüglich halt an bestimmten Höhlen, wo wir irgendwie bestimmte Items so brauchen, um durchzukommen. Oh nee, Moment, weil was anderes eine längere Höhle wäre. Das ist, glaube ich, die dort, die ich gemeint habe. Aber das sehen wir dann noch. Jetzt mal gucken. Items, war gerade mal aktuell. Ja, wird das noch. Eine halbe Flasche voller Milch. Ja, schön. Was haben wir hier für einen Turm? Und die Sonne steht am Himmel. Du, du, du. La, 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 la. Schon mal schöne Aussicht, wa? Ja, das haben wir vorhin gesehen, was dort ist. Und da ist auch noch irgendwie etwas. Und ja, Leute, das ist die Wüste da drüben. Die Gerudo-Wüste. Aber kein direkter Zugang mehr, wie es in Ocarina of Time der Fall war. Warum denn das? Ja, auch das werden wir noch erfahren. Jetzt das andere Problem, wir sind hier unten, das ist alles schön und gut, keine Frage, aber wie sieht es denn eigentlich aus mit Zurückkommen? Also könnte von hier oben ein bisschen schwieriger werden. Schwimmen geht nicht, oder hochschwimmen ist klar, Porten geht auch nicht in ein Lichtfeld. Was machen wir denn da? Ja, wir brauchen Hilfe. So ist schon mal klar. Sagen wir jetzt an Zora. Wie jetzt? Die kommen aber schon hoch hier, wa? Dankeschön. Also. Oh, ein Mensch, ich bin Christa, aber ich kann die Menschensprache nicht besonders gut. Okay, geh halt wieder. Hallo Zora! Ich bin Mitglied des Stammes der Zoras. Unser Volk kümmert sich um den Hylia-See. Die anderen Zoras halten am Grund des Sees Wache. Gut. Aber ist klar, weil man runterkommt mit einem Eisenstiefel wäre eigentlich kein Problem, aber wie dann weiter? Da haben wir natürlich ziemlich aufgeschmissen. Was? Die Zoras leben halt noch? Hab schon gedacht, die wären mit dem See zusammen ausgetrocknet. Hast du eigentlich schon gehört, dass es im Grund dieses Sees einen Schrein gibt? Die wandern im Wind drum. Ich weiß echt nicht, was die da treiben, willst aber gern wissen. Wir sind tief unter Wasser bauen. Kein normaler Mensch kann so tief tauchen. Sag mal, kommst du etwa als Kunde? Also ein bisschen abpassen können. Meine neueste Aktion wirst du dich fühlen, als wärst du ein Vogel. Was soll erwartet sein? Du kannst ihn für nur 10 Rubin ausprobieren. Als Flugwaren. Klar. Reparaturservice, auch nicht schlecht. Ja, hier gibt es einen Herzteil, aber das sollen wir ja später. Weil es noch nervig ist. Wait mal. Willst du aber nicht, aber... Nee, das kannst du nicht treiben, Alter. Das geht nicht. Nein, der schießt uns nach oben. Ist denn der total bekloppt? Punktladung. Krass. Na, so ohne Schaden. Was zum... Na, was ist jetzt wieder los? Wir haben uns gebeten, oder? Du weißt schon. Du sollst einen Prinzen finden, auf dem Weg nach Schloss Hyrule verloren gegangen ist. Also irgendeine Fähigkeit. Ist ja geil. Naja. Ich weiß, aber davor doch noch gerne 2 Herzteile.
Ja, und dann gibt es also eine Flugshow, also eine Rubinshow. Und der Hundensäge mit dem Hühnern natürlich schon möglich, keine Frage, aber naja, zum jetzigen Zeitpunkt noch ein bisschen mühseliger. Mit zurückkommen, da hochschießen und das Herzzahl genau abpassen, das ist nicht so schön, sag ich jetzt mal. Ebene von Hyrule, wir sind back, Mann. Ja, wir sind hier zurück. Die Brücke ist heil. Und wir haben hier ein paar Gegner. Und da oben eine Truhe, wo ich nicht hinkomme. Nee, das geht noch nicht. Da hätten wir... Was willst denn du hier? Da hätten wir Bombies. Ja, gut, 20 Rubine. Kann man eigentlich immer gebrauchen. Ist bloß gerade die Frage, kann ich hier irgendwo Epona rufen? Das wäre jetzt gar nicht mal so eine doofe Idee. Soll zwar eigentlich sowieso hoch, aber hier runter und na gut. Komm her, Mann, und tschüss. So. Epona, wir brauchen dich. La la la. Hier kommen wir schon, Michael. Dankeschön. Ein treues Ross. Ja, also dann nach Hyrule. Obwohl, wir haben hier oben auch noch was zu tun. Zip. Vielleicht, ich glaube zwar, dass wir dazu auch wieder ein Item brauchen. Wäre nur die Abkürzung? Kommt schon, ich bräuchte noch 1, 2 Herzteile. Ja. Da geht er später. Leider, leider. Ist aber dafür umso geiler. So, Pfeile sparen. Das dann doch 20er war. Ah ne, das waren die 10, na gut. Stimmt, 20er waren die rote Rubine. Entschuldigung. Lalalala. So, da haben wir noch einen Schattenkäfer, so wie es aussieht. Schattenkäfer sage ich schon. Goldinsekt natürlich, Entschuldigung. Du hat mir getroffen, ist klar. Oh, Pfeile. So, den haben wir. Der Hirschkäfer. Dankeschön. Da oben geht's noch lang. Ja, sehe ich direkt. Habe ich hier noch ein Herz, das das abgreifen könnte? Michael, wo bist du? Oh nö, jetzt kommt er wieder. Ah, hallo Michael, ich hab Post für dich. Ich hab hier 2 Briefe für dich. Hier, Lacey, komm schon, mach endlich. Ah, Lacey, macht. Ah, okay, wird erledigt und ab die Post. Ja.
Oh Mann, oh Mann. So. Nein, nicht speichern. Nicht speichern. Zumindest noch nicht. Briefe. Eine neue Bombe erblickt das Licht der Welt. Eine fantastische Erfindung, die auch unter Wasser verwendet werden kann. Oh yes. Geöffnet. Größte Innovation von Antenne und Serena bieten eine Attraktion, die Jungen alle begeistern können. Fluss abwärts, Wasser von Azoras. Kanu-Abenteuer. Bombenfall ist im Preis enthalten. Jo, das war... Überlegen. Doch, ich glaube, das hatte mit den Bombentaschen zu tun. Man sieht ja hier, dass die Bomben hier angeordnet sind. Im Hintergrund her sind sie irgendwie hier 3 einzelne Bomben irgendwie in Verbindung gebracht. Und es ist halt so, dass hier 3, also bis zu 3 Bombentaschen gibt es. Jetzt kann man theoretisch jede Bombentasche mit einem Bomben belegen. Naja, wie gesagt, theoretisch. Lalalala, wohl in die Wand hinein. Platz da! Ich gerade überlege. Gab es hier oben sonst nichts mehr? Klar, ein Insekt, das ist ja schön, aber mit dann noch ein bisschen was anderes. Schmetterling gefangen! Yeah, Mann! Ein männlicher. Ah, ja, das ist zwar auch sowas in der Art, und dann haben wir sogar noch was anderes. Ja, aber es geht alles erst später. Da brauchen wir neue Items und Fähigkeiten. So, aber egal, gehen wir erst zum Wolf. Und erstmal ab. Und jetzt ist er tot. So, meine Wolfbesucher, ich glaube, das ist eine ziemlich geile Attacke für uns. Eine neue okkulte Kunst. Ja. So treffen wir uns wieder. Dank deiner Anstrengungen ist etwas Leben nach Hyrule zurückgekehrt. Aber noch ist es zu früh, um auszuruhen. Bist du bereit, für eine weitere okkulte Kunst zu erlernen und dich für die künftigen Kämpfe gegen noch stärkere Gegner zu wappnen? Jo. Also gut. Aber zuerst zeig mir deine Schildattacke. Los, Mann. Na, zufrieden? Sehr gut. Dritte okkulte Kunst ist der Rundumhieb. Alter, der ist so geil. Den werden wir sehr, sehr oft brauchen. Bei Gegnern, die nicht nur ein Schild, sondern eine Ganzkörperrüstung tragen, kann sie mit der Schildattacke nichts ausrichten. Häufig schützen sich solche Gegner jedoch nur ihre Vorderseite, nicht ihren Rücken. Denn der kann ja entzücken. Visier sie mit ZL an, halt gedrückt und spring mit den Armen alles ineinander, sodass du hinter sie rollst. Triff sie dann mit dem Schwert. Hey! Okay, das nennt man Rundumhieb. Versuch es an mir. Let's fight! Ja, vor allem diese Attacke, die fand ich damals, also auf der Wii mit der Steuerung eigentlich viel geiler als hier. Sprung den Hieb auszuführen. Die dritte okkulte Kunst, den Rundumhieb erlernt. Yeah. Ja. Der Rundumhieb. Und jetzt noch 4 okkulte Künste, die du lernen musst. Üb dich täglich im Schwertkampf, nur so wirst du die okkulten Künste tatsächlich meistern. Lebe wohl, bis wir uns wiedersehen. Als Wolf wohlgemerkt, wa? Was war das letzte Gebiet, das jetzt im Schatten befreien mussten? Ist ja eigentlich ein Widerspruch in sich, weil es noch 4 okkulte Künste gibt als Wolf, aber wir können gar nicht mehr zum Wolf werden. Naja.
Keine Chance, Alter. Yeah. Jo, dann zurück nach Hyrule City. Mal gucken, ob jemand von denen vielleicht noch das ein oder andere rote Elixier verkauft. Weil ich hätte da mal eins nötig. Vielleicht eine kleine Spende von den Frieden Hyrule. Ach so, ja, stimmt, gab den auch noch. Ja, der hat, glaube ich überlege gerade, bei 1000 Rubine gibt er uns ein Herzteil. Auch dich umfangen, ja, mit einem Herzteil eben. Aber 1000 Rubine spenden, yeah, das kann ein bisschen dauern. Jetzt könnten wir eigentlich mal Prinzessin Zelda besuchen gehen, wa? Ich meine, so theoretisch sie ist da und wir gemeinsam mit ihr hätten da eine gute Chance gegen Zanto. Befehl ist Befehl. Naja, ist klar. Ah, Mann, schöne Wappen hier. Das Wappen von Hyrule mit dem Triforce, ursprünglich Hylia-Wappen. Ach ja. Okay. Einfach alles weiterschieben war. Man, dass ich die Kamera anders anordnen kann, ist schon ein bisschen doof. Jo, wieder schön Wasser hier. Immerhin, ein Problem haben wir bereits erledigt. Jetzt die Frage, sollen wir mal noch die Prinzessin der Insekten besuchen gehen? Wäre eigentlich eine gute Idee, aber ich glaube, das machen wir in der nächsten Folge. Oder sollen wir erstmal den Grund noch aufsuchen? Ist noch ein Tor rum. Was haben wir nur? Machen wir gleich Sorgen um ihn. Mit meinem Papa. Kannst du nicht irgendwas tun? Du kannst versuchen. Kommen wir jetzt hier schon mal durch? Okay. Wir kommen hier in den Süden, wie gesagt, das ist nicht Westen, sondern das ist der südliche Bereich. Kommen wir schon mal durch. Was ist denn hier so los? Da wird mal so ein Viech. Noch weil momentan nichts unternehmen kann. Da haben wir eine Truhe, ich glaube. Wobei, da runterfallen. Brauche ich dazu echt? Nee, oder? Brauche ich dazu echt einen Greifhaken? Natürlich braucht er einen Greifhaken. Ich frage mich, ob ich hier schon mal einen Weg freibomben kann. Das ist so ein Goldinsekt. Natürlich spürt die Gefahr. Ja, oh Mann, ey. Ich glaube, es war echt sogar so, wenn man hier alle Viecher killt. Dass man dann noch ein paar Rubine kriegt dafür. Toll, die Viecher treffen. Somit anlocken. Na, komm runter, komm runter. Und der nächste ist auch schon Geschichte. Ja, sag mal. Einer flattert noch rum.
Tja, was hat er gesagt? Ein Haufen Rubine. Besser als nix. Was? Komm schon, nicht abhauen, wir brauchen dich dort. Du bist doch unser Best Friend. Noch nichts. Komm schon, Agneta will dich. Wir sind doch alle Freunde. Yo. Sehr schön, haben wir natürlich wieder mal eine Bombe. Nobin, okay, hat er geholfen, geheime Höhlen, so etwas. Ja, hier im Süden von Hyrule ist nicht gerade viel los. Andererseits, da unten, wie es aussieht, schon, aber da kommen wir sowieso ja später hin. Ganz komplizierter Weg hier. Wie man kann da runterklettern, klar, dass er zum Hochkommen war. Da unten führte der Fluss vorbei. Der Fluss zum See. Na, Kumpel, alles klar? Wollen wir da an diesen Felsen oben, es ja einen Erdrutsch gegeben hat? Quellwasser, ja, dann müssen wir nochmal zurück nach Kakariko. Denn dort könnten wir Quellwasser bekommen. Du in der Quelle oben halt. Wir müssen sowieso nochmal zurück bei uns. Und seine Bomben sind sowieso wichtig und dann haben wir sowieso einen anderen Grund, um zurückzukehren. Aber das machen wir jetzt in der nächsten Folge, Freunde. Ja, das heißt, nächste Folge ist mal zu Agneta und dann gehen wir zu Prinz Rallis und Ilia. Denn das hängt irgendwie miteinander zusammen. Jo, in diesem Sinne wieder mal, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.